Wenn ihr wissen wollt, wie man Döner macht, dann bleibt dabei! Tachchen, Leute! Tachchen! Ihr könnt euch vielleicht schon denken, heute gibt es Döner! Denn Döner macht schöner und wir haben viel vorbereitet und wir haben Bock, mal wieder Fastfood draußen zu kochen. Dadurch, dass wir hier draußen natürlich keine Herdplatten haben, müssen wir als allererstes ein Feuer anmachen. Wir werden heute zwei Varianten vorbereiten, und zwar einmal den normalen typischen Berliner Döner mit Fleisch und einmal einen Gemüsedöner. Und zwar brauchen wir folgende Zutaten: Fladenbrot, Kartoffeln, Tomaten, Limette, Paprika, Zucchini, Mohrrübe, Gurke. Außerdem brauchen wir noch Rotkohl, eine Aubergine, Tomatenmark, Joghurt und 7 Kräuter für die Soße, diverse andere Gewürze, Olivenöl, Lamm- und Kalbfleisch sowie Schafskäse und einen Grillkäse. Als allererstes, ihr kennt es ja vom Döner, das typische Tomaten-Gurken-Mix-Zeug. Das schneiden wir jetzt. Dönerfakt. Der Döner ist übrigens eine Berliner Erfindung und wurde von Kadir Nurman 1972 erfunden. Jetzt geht es erstmal weiter mit einer richtig schönen Fleischtomate. Da müssen wir erstmal schön den Strunk rausschneiden. Schön von oben rein. So, jetzt halbieren wir die Tomate hier einmal ganz schön. Sehr und dann schön. Muss ich jetzt echt mal gucken, wie ich die in halbwegs schöne kleine... Ich glaube, ich mache erstmal Scheiben, wa? Gute Idee. Sehr gute Idee. Und dann produziere ich da irgendwie... Alter, das Messer ist scharf. Wenn eine Tomate schneiden kann, ey, das ist ja immer so eine Herausforderung für ein Messer, ne? Special Effects sind immer wichtig beim Schneiden. Laserstrahlen und so. Und durch. Fertig geschimmelt haben wir es. Jetzt wird noch ein bisschen gewürzt, und zwar ein bisschen Salz. Oh Gott, nicht zu viel. Ja, es ist wichtig, dass ihr alle Komponenten auch einzeln würzt. Ach, der feine Herr Komponenten. Ja, weil sonst das kriegt er am Ende nicht mehr rausgeholt. Deshalb alles so ein bisschen. So, ein bisschen Pfeffer. Ja, ein bisschen noch. So. Und jetzt kommt der Werbegerät. Alles muss. Ihr könnt das übrigens nur verrühren mit dem höchsteigenen Schlingelbesteck, was wieder verfügbar ist. Was wieder verfügbar ist. So. Manchmal machen so Dönerläden auch Petersilie mit rein. Auf gar keinen Fall. Das wie die YouTube-Kids das so sagen, das fühlen wir überhaupt nicht. Deshalb kommt da keine Petersilie rein. So. Juti, und dann geht's jetzt weiter mit Rotkraut. Dönerfakt. In Deutschland werden täglich 3,1 Millionen Döner verzehrt. Wie ich eben schon sagte, geht es jetzt dran, das Rotkraut zu schlachten oder Blaukraut oder den Rotkohl. Ja, okay. Ja, richtig. Und da muss man hier richtig schön mit dem Messer reingehen. Und das quasi, ich schneide das jetzt quasi schon vor, so ein bisschen. Wisst ihr, Anni? Siehst du das? Siehst du, wie Ich sehe es, Gerrit, ich sehe es. Aber ich glaube, das reicht auch schon. Oh, ich feiere das. Es gibt halt keinen kleinen Rotkohl, ne? Das ist so krass. Also das reicht von der Menge schon für uns. Und den Rest müssen wir halt mit nach Hause nehmen und gucken, was wir damit noch machen. Ja, ist ja nicht schlimm. Das Ne? kommt jetzt erstmal weg, dann schnippeln wir. Da ist wichtig, dass er das schön fein macht. Ja, und ja, das war's eigentlich auch schon. Super Info, danke. Schnippeln kriegt da ja jeder wohl hin. Hier, schön mit Krallengriff übrigens, Leute, ne? Krallengriff ist wichtig. Und jetzt ziehen wir hier noch einmal durch. Ah, perfekt. Ja, das ist der Stoff, den ihr wollt. Jetzt haben wir hier noch. Ja, Mach's noch feiner. Probier es noch feiner zu machen. noch feiner? Gib alles. Sehen wir das hier? Klatschen damit richtig viel Liebe rein. Und jetzt schneiden wir noch ganz schnell den ganzen Rest. So,
soweit ist jetzt erstmal die Gemüsefüllung für den Gemüsedöner fertig. Die müssen wir jetzt aber noch ein bisschen vorbereiten, damit wir die gleich lecker anbraten können. Dafür erstmal ordentlich einen Schluck Olivenöl da rein. Alter, Ja, wundert euch nicht, der ist ein bisschen flockig. Und das ist ja das Öl, ist ein bisschen flockig, weil es kalt ist. Aber die Menge stimmt schon. Ja, Salz habt ihr gesehen. Pfefferonski, das sieht schon gut aus. gute Menge. Ein paar Tomatenflocken. Die sind auch ist alles hart, ne? Ist halt kalt, ne? Oh, da muss ich mit dem Messer mal bei, du. 4 Grad haben wir. Jawohl. Und jetzt kommen noch Tomatenflöckskis rein. Ja, sieht jetzt viel aus, aber das muss. Ein bisschen Chili-Flocken. Und noch ein bisschen Knoblauch. Die Schnauze wird so brennen, Alter. Knoblauch muss auch noch rein. So ein bisschen. Wie er übertreibt. So, und jetzt manchmal da durch. Freunde, es wird doch gut. Ja, es ist ja auch jede Menge Gemüse. Das sieht halt lecker aus, ne? Ja, ja. Ja, es verkocht sich auch alles. Natürlich. Ist ja so. Oh mein Gott, ey, das wird so gut. Oh mein Gott. Oh, Junge! Oh, Junge. Jetzt stellen wir die Kräutersoße her und die ist mega, mega einfach. Denn wir machen da Joghurt rein, Salz, Pfeffer und ja, Kräuter. Das war's schon. Boom! Das ist ganz schön groß, der Becher, ist uns gerade aufgefallen. Wir machen mal so einen halben Becher rein, ne? Ja, Vollfettjoghurt. Obwohl ja. wir mögen ja auch Soße, ne? Ja, das sind ja auch 2 Döner. Ja, ein halber Becher muss schon. Ihr müsst euch nicht rechtfertigen. So, Salz, Pfeffer. Ruhig, mach schon mal was rein. Ja, ist richtig, weil das zu viel. Ja. Boah, das sieht jetzt aber viel aus. Aber wisst ihr was? Ihr könnt uns nicht dran hindern. Ich krieg's dich auf. Plopp. Plopp. Ja, so leicht sind wir zu begeistern. So. Kräutermischung mache ich alles rein, Ja, weil komm. soll ja Kräutersoße werden. Oha, vielleicht müssen wir wohl doch noch Joghurt draufgeben, man weiß es nicht. Ach, und jetzt wird's hier gut verrückt. Okay, Jetzt jetzt wird's gut passt es verrückt. doch. Ah doch, das sieht aber so. Doch, das sieht gut aus. Oh, cool. Ah, Tomatenmark. Aber nur ein bisschen, aber nur ein ganz bisschen. Ja, ich hol's mal eben. aber nur ein ganz bisschen. Das ist, Leute, das brauchen wir. Hier, nimm es. Das schmeckt mir. Sehr gut. So, Das Tomatenmark kommt ehrlich gesagt nur für die Farbe ran. seid ihr bereit? Das könnte schon reichen, ne? Das ist, Tomatenmark ist echt krank. Wir können ja nachrudern. Ich will den alten Andi wieder. Na gut, mehr. Nein! So, So, der wird jetzt verrührt, Leute. Und dann. ach, da kommt schon die Farbe, die man... Ja, das ist geil. Ne? Oder? Das ist doch die Farbe, die man kennt. Mann, ey, wir sind aber auch gut. Ja, ein bisschen noch, ein bisschen noch. Jetzt heißt versaut, nein, Spaß. Ach, Quatsch. Ich finde Tomatengeschmack versaut gar nichts. Ey, ich bin gleich richtig gespannt, was du da zusammengepanscht hast. Oha. Oh, Ey, das aber sieht jetzt aber echt so aus Ja. wie beim Dönermann bei uns. es ist halt wirklich so. Dönermann ist auch ein Wort, ey. Dönermann, darf man das sagen? Weiß ich Ich nicht. weiß es nicht. Oh, das nicht muss ich jetzt kleckern, kosten. bitte. Ja, lecker. Dönerfakt. Döner ist mit ca. 215 Kalorien pro 100 Gramm eines der gesünderen Fastfoods. So, jetzt wird erstmal die Gemüse fertig gemacht, weil du wahrscheinlich am längsten brauchen wird. Bumm! Und das wird jetzt, Leute, mit unserem höchsteigenen Pfannenwender umgerührt. Ja, okay, da muss jetzt erstmal Hitze aufbauen und dann rühre ich vielleicht auch mal. Freunde, wir haben uns doch nochmal umentschieden für eine Pfanne, weil einfach mehr Fläche da ist, dass sich die Hitze gleichmäßiger verteilen kann und ja, so das Gemüse halt besser durchkocht. Hat man einfach eine bessere Kontrolle und es riecht schon fabelhaft. Es hat gerade angefangen, übel zu schiffen. Alter Schwede. Egal. Hoffentlich überlebst du das Feuer. Ja, bestimmt. So, wir fangen jetzt an. Als allererstes schneiden wir ein bisschen Lamm. Ganz Und zwar ultra dünn. Muss mir erstmal hier. Muss ich rantasten, wa? Ja. Ja, eigentlich so. So eine Stücke. Ja, genau, so Gyros-mäßig auch so ein bisschen. Genau. Weil normalerweise ist ja der Döner am Spieß mit so mehreren Schichten bliblablub und wird dann da runter gesäbelt, aber das können wir natürlich hier draußen im Wald nicht machen. Aber so passt das doch. Wenn das noch ein bisschen einbrät, das passt auf jeden Fall. Hört ihr das? Damit müssen wir gerade arbeiten. Oh, jetzt geht's richtig los. Aha. Verarsch mich. Hoppel. Da, guck auf den Boden. Ey, sag mal. Was ist das denn? Perfekt. Da haben wir es, das Gemüse ist jetzt fertig. Alles schön verkocht. Und die Kartoffeln haben noch gut Biss. Jetzt müssen sie runter. Ich will nicht zu viel verraten, ich habe schon gekostet und es war lecker. Was? Komm schon. Oh ja. Oh, so ist gut, so ist gut. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Klappt wunderbar hier. Alter, das sind... Oh, so, jetzt stell ich mich mal nicht so an.
Jetzt geht's. Alles nicht so Mann, leicht ey. hier. Alles nicht so Das leicht. ist halt Gusseisen, ne? Was willst du da sagen? Zu meiner Verteidigung, ich bin Rechtshänder. So. Perfekt. Die Pfanne machen wir jetzt ein bisschen sauber und dann wird das Fleisch angebraten. Oh yes. Jetzt kommt hier das Kalb- und Lammfleisch rein und wird nochmal schön angebraten. A.k.a. Dönerfleisch. Schön Slow-Cook-mäßig. Wir haben jetzt nicht mehr so viel Hitze unten drunter, aber das ist auch wichtig, Ja. damit es uns halt nicht verbrennt. Ne? Fleisch ist fertig angebraten, so sieht's aus. So, Andi, hau den Käse rein. Ich esse kein Fleisch. Weiter Mund voll. So, jetzt nochmal kurz den Käse anbraten hier. Der muss echt nicht sein, da müsst ihr aufpassen. Sehr gut, Andi. So, das sieht schon mal gut aus. Das sieht lecker aus, ich mag das. Oh ja. Dönerfakt. Der größte Döner der Welt wog 2,7 Tonnen. Wir haben jetzt nochmal die andere Pfanne warm gemacht, die etwas dünner ist, damit wir jetzt schnell quasi die Brote nochmal anrösten können. Das ist unser Kontaktgrill. Ja, genau, sozusagen. Mal sehen, wie lange ich die Hand hier so halten kann. Lustig wird's ja dann bei der anderen Seite. Das habe ich noch nicht so ganz durchdacht, die Nummer. Und die andere Seite. Jetzt wird's aber langsam warm hier. Aber ich glaube, es ist fertig. Guck mal, beide Seiten das sieht schön. gut aus. Zack. Sehr Dann schön. wird der jetzt gefüllt, der Döner. Was machen wir zuerst, Anni? Den mit Fleisch. Den mit Fleisch. Na dann, auf geht's. So, Workstation ist aufgebaut. Jetzt können wir schön belegen die Nummer. Ja, wie man es kennt. Wie man es im Dönerladen kennt. Erstmal schön Soße auf beide Seiten hier. Es ist übrigens auch bedeutend wichtig, dieses Fladenbrot zu nehmen, denn alles andere an Fladenbrot, was dafür genommen ist, ist falsch. Das ist fake. So. Und weil wir es selber machen, machen wir richtig viel Soße drauf. So ist es wichtig. Ja, Soße. Okay. Als nächstes Fleisch. Praktisch so eine Zange. Woher hast du denn die Zange? Praktisch so eine Natur, so eine Zange. Oh Gott, Oh Mann, ey. willkommen in die Hölle. So. Reicht ja auch. Käse an die Käse. Sehr gut. So, weiter geht's. Rotkohl. Willst du hier nicht den Pfannenwender nehmen? Du hast glaub, völlig es geht recht, leichter. in die Hand. Oh, oder die Hand. So macht das der Mann in meinem Dönerladen auch immer. Wirklich, ja? Nein. Wie lustig es wäre. Boah, das ist unhygienisch. Ja, so. Jetzt kommt hier die Sonne raus, ey. Verarsch mich. Ey, das sieht richtig gut aus, ne? Muss man so sagen. Ja, und jetzt noch ein bisschen Klacks Soße und nochmal Dönerfleisch und dann passt es. Oha. Oh, Gerrit, das würde dir schmecken. Das wird dir Ja, schmecken. ich hoffe doch. Und So. den gönnen wir uns jetzt gleich rein. Alter, das ist geil. Na dann, cheers. Wir können ja mal so hier auf Anstoßen machen. Oha. Alter. Was auffällt, die Soße ist geil. Ich mag das sehr. Das Gute ist, da wartet noch ein zweiter auf uns. Wovon ich schon gehört habe, man kann sich so für Partys so einen Mini-Dönerspieß halt holen mit so einem Drehring und so. Ja. Aber für improvisiert im Wald ist das echt stabil. Geht richtig klar. Wir snacken das auf und dann sehen wir uns gleich bei Döner Nummer 2. Der erste ist weggesnackt, Freunde. Ich bin jetzt schon eigentlich satt. Ah, satt ist ein großes Wort, Andi. Und wir wärmen jetzt hier nochmal den Käse auf und das Gemüse und dann belegen wir uns nochmal zwei, oder? Dann kommt alles drauf, außer Fleisch, und dafür kommt hier schön Limette rauf. Und dadurch habt ihr übelst den frischen Geschmack. Es wird geil. Klappe die zweite, belegen wir Döner Nummer 2. Ihr fangt wieder an mit Soße. Schön rein da. Ja. Schön beide Seiten, ist auch wichtig. Es gibt nämlich nichts, was schlimmer ist als ein Döner mit zu wenig Soße, oder? Ja, merkt euch das. Dönerladenbesitzer. So, und dann kommt jetzt schon die erste Ladung Gemüse einfach schön rein. Schön bis nach oben hin verteilen. Ihr wollt ja überall und in jedem Bissen Gemüse haben, das ist wichtig. Und weil die Kartoffeln halt noch Biss haben, ist das so ein bisschen, ja, so Fleischersatz. Das ist ganz geil. Richtig. Also Biss habt ihr dann trotzdem. Nice, so. Und dann geht's jetzt hier aber zum Käse rüber. Da könnt ihr euch dann die Streifen hier so schön längs reinlegen. Und wenn ihr es vegan haben wollt, geht ja auch, dann könnt ihr anstatt Joghurt auch, keine Ahnung, irgendeinen Sojajoghurt nehmen. Und anstatt Käse irgendwie Tofu oder sowas, geht auch, ne? Und dann geht es jetzt hier ganz standardmäßig weiter mit ein bisschen Rotkraut. Das muss aber nicht rein, wenn ihr das nicht mögt. Ich mache euch diesmal nur ein bisschen. Und halt für die
Frische für das Saftige nochmal ein bisschen Tomate und Gurke. Ja. Ja, und jetzt muss noch mal ein bisschen Gemüse auf der anderen Seite. Oh, das wird ein Knaller, ich sag's euch. Jetzt musst du den quasi schon mal so ein bisschen schließen. Oh, das Halloumi liegt ein bisschen zu weit aus. Halloumi! So, und jetzt Jetzt kommt's nämlich. nehmt ihr euch diese Zitrone und spritzt da einfach noch so ein paar Tropfen schön oben rein. Zack. Und das gönnt ihr euch dann. Komm schon, Gerrit, er wird kalt. Was ist denn jetzt her? Ach, lag der da? Ja, klar. Kann auch zaubern. So, also der hat auf jeden Fall mehr Gewicht durch das Gemüse. Döner die zweite. Gerrit, Cheers. kannst du es wagen? Als ob wir jetzt hier noch zwei. Die Leute halten uns für bekloppt, ey. Aber es ist ja nur Gemüse. Limette ist halt der Killer, ne? Mhm. Aha. Der ist richtig lecker, ne? Schmeckt mir fast besser. Also in Berlin gibt es auch einen Döner, der ist auch, glaube ich, deutschlandweit bekannt. Mustafas Gemüsedöner heißt der. Da stehen die Leute auch immer wie bekloppt Schlange, weil der in so einem Touri-Guide drin steht. Ich hab den einmal gegessen und der Döner ist wirklich verdammt gut. Der ist wirklich besser als viele Döner mit, ja, so Standarddöner halt, ne? So nämlich. Ist ja geil. Und Andi hat gesagt, er schafft keinen zweiten mehr. Ja, auch den werden wir jetzt verspeisen. Und dann gibt es nochmal das endgültige Fazit. Danach kannst du mir einweisen, ey. Ja, Freunde, eben hat es doch mal richtig doll geregnet und hier graupelt. 2 Döner sind voll viel. Ja, aber war trotzdem lecker. Lecker war's, aber 2 Döner Ist das sind echt viel? voll viel. Aber Andi, nur so kriegt man raus, welcher der leckere Döner war. stimmt, ja. Und welcher war es jetzt für dich? Ja, im Endeffekt der vegetarische tatsächlich. Ja. Der hat den Kick gehabt so. Naja, weil da halt mehr los war. So, das Ja. Fleisch war auch geil, ohne Frage. Und mit dem Feta Ja. war stabil. Ja, Aber die Gemüsemischung und dann noch die, ne? Die ja, eben, Limette. ja, nee, doch, bin ich auch dafür. Ja. Ja, also fand ich auch, der Gemüsedöner war der bessere und ich würde den nochmal machen, weil er einfach geschmacklich Ja. war mehr los. Ihr habt's ja gesehen, beide kann man übelst leicht machen. Man kann wieder übelst leichtes mitnehmen. Bisschen drauf achten, dass man die Tomaten nicht zerquetscht. Der Genau. Rest ist easy. Und Ja. bei dem Gemüsedöner ist es noch einfacher, ne? Weil Ja, da hast du ja das ist ja den Käse, das geht ja. Ja. Und bei Fleisch ist halt dann im Sommer immer Mist. Ja, deswegen, also es ist übelst easy mitzunehmen und einfach zuzubereiten. Es sind halt viele Gefäße, die man braucht. Das ist das Einzige. Ja, stimmt, ja. Aber summa summarum auf jeden Fall eine geile Nummer und cool, das auch mal hier gemacht zu haben. Leute, und jetzt eine Frage an euch. Was sollen wir denn als nächstes im Camp kochen? Schreibt's in die Kommentare. Ja, die Natur in so eine Fastfood-Saga geht weiter. Jetzt haben wir Burger gemacht, Döner. Ey, was kommt als nächstes? Wer weiß? Auf jeden Fall hat's wieder geklappt und es hat wieder Spaß gemacht. Und wenn ihr das nächste Video nicht verpassen wollt, dann sehen wir uns wie immer am nächsten Samstag um 10 Uhr. Also bis dahin, ciao! Nicht so laut. Schall. Wir werden heute zwei Varianten... Es ist kalt. Etwas wärmer, Sir. Ja, Leute, also wir haben jetzt schon einiges am Fastfood im Wald gemacht. Pommes, Burger. Das war's eigentlich schon, ne?